Oh, schau mal, was ist denn das? Ha ha ha, das ist meine neue Wettermaschine. Eine Wettermaschine? Hm, heute ist es bewölkt. Kann ich es sonnig machen? Ich mag es wolkig, aber na gut. Seid vorsichtig und macht nichts kaputt. Keine Bange. Hm. Wow, jetzt ist es sonnig. Und warm. Gut, holt eure Sonnenbrillen und eure, ähm, Badeanzüge. Eine Wettermaschine? Hm. Es wird kühler. Mir ist kalt. Wo sind eure Mäntel? Ha ha ha, das macht Spaß. Auf ein Neues. Mir ist immer noch kalt. Und es beginnt zu regnen. Wo sind eure Regenschirme? Hurra, ich bin der Herrscher über das Wetter. Nun ist es so windig. Und so kalt. Na, dann holt euch einen Schal und einen Hut. Das reicht. Wir haben es kapiert. Mehr, mehr, mehr. Schau mal, jetzt schneit es. Das Wetter spielt heute verrückt. Mehr, mehr, mehr. Mr. Angry Potato Head, bist du das? Es ist plötzlich so neblig. Oh, ich sehe nichts mehr. Ups. Mr. Confused and Angry Wolfman, du hast es kaputt gemacht. Aber schau mal, es ist sowieso sonnig. Puh, es ist zu heiß. Vocab Heiß Warm Kalt Kühl Sonnig Bewölkt Wolkig Windig Neblig Regnen Schneien Die Wettermaschine Die Sonnenbrille Der Badeanzug Der Mantel Der Regenschirm Der Schal Der Hut Der Schal Der Schal Der Schal